Wenn Strom, Daten und Energie sicher fließen. Wenn die Industrie smart wird. Wenn Infrastruktur mitdenkt. Wenn Gebäude sprechen lernen. Wenn mit einer kleinen Federklemme alles anfängt und bei der offenen Automatisierungslesung nicht aufhört, dann ist es WAGO. Wir verbinden, messen, steuern, regeln und vernetzen. Als Familienunternehmen mit 9000 Mitarbeitern und über 80 Betriebsstandorten auf der ganzen Welt. Mit überraschend einfachen Lösungen, um mit Leidenschaft die Dinge immer wieder besser zu machen. Durch unsere Verbindungs-, Interface- und Automatisierungstechnik bringen wir Branchen zusammen und Ideen voran. Denn wir stärken, was verbindet. Wir sind WAGO.